Schinta, 18.95 Uhr, wir starten mit dir. Dein prägendster Fortuna-Moment. Debüt. Acht Mitspieler. Emma, Jamil, Gavo, Ayo, Taka, Zimbo, Gini, Felix. Neun Stadien. Merkur Spielarena, Volksparkstadion, San Siro, Signal Juniapark, Allianz Arena, Weltdienst Arena, Weserstadion. Bernabeu, wie, Camp Nou. Fünf Zweitligisten. Fortuna, HSV, Hertha, Fürth, Kaiserslautern. Dein prägendster Fortuna-Moment. Mein Debüt. Acht Mitspieler. Marcel Sobotka, Daniel Bungs, Jamil Siebert, Jona Niemic, Daniel Ginczek, Chris Klara. Letzter, ne? Äh, Matthias Zimmermann, Felix Klaus. Neun Stadien. Tschüss. Merkur Spielarena, Flingermolch. Allianz Arena, Signatulo Park, mehr weiß ich nicht. Fünf Zweitligisten. Fortuna Düsseldorf, Hamburg, Elbersberg, Osnabrück, Braunschweig. Jamil, wir legen los. Dein prägendster Fortuna-Moment. Äh, Debüt. Acht Mitspieler. Ähm, Shinta, Emma, Dennis, Vincent, Jona, Andre, Zimbo, Flo Kasmei. Neun Stadien. Ähm, Merkur Spielarena, Santiago Bernabeu, Enfield, San Siro, Feldhins Arena, Bremer Brücke, ähm, Wembley, äh, Wembley, was sag ich noch? Old Trafford. Gut ist ein Pack. Fünf Zweitligisten. Äh, Fortuna, Hamburg, Hertha, ähm, Boah, St. Pauli, ähm, Digga, richtig vorabschlauch. Fünf? Ich hab mal noch mehr Wolle. Digga, sag mal schnell einen. Äh, Elbersberg. Dona, auf die Plätze, fertig, los. Dein Prägendster Fortuna-Moment. Äh, mein erstes Tor. Acht Mitspieler. Äh, Daniel Ginczek, Jamil Siebert, äh, Yannick Engelhardt, Vincent, äh, Vermey, Elo Fernandes, Daniel Bunk, David Savic, äh, Daniel, ach, Prenny Böckle. Neun Stadien. Äh, Feldhins Arena, Allianz Arena, Signal Iduna Park, Russiapark, Bremer Brücke, äh, ähm, Melkospiel Arena, boah, Bernabeu, Enfield Road, Wembley. Fünf? Zweitligisten. Äh, Braunschweig, Osnabrück, Düsseldorf, Schalke, härter. Perfekt. Emma, 18,95, wir starten. Dein Prägendster Fortuna-Moment. Mein Debüt gegen Leipzig-Damm. Acht Mitspieler. Schinter Appelkamp, Jona Nimic, Jamil Siebert, Flo Kastenmeier, Dennis Gorka, Christoph Klara, Marcel Sobotka. Ja, acht. Äh, Daniel Ginczek. Neun Stadien. Äh, Böllnfall-Tor, äh, St. Pauli Stadion. Äh, Millern-Tor, Millern-Tor. Ähm, Olympiastadion. Ähm, Bremer Brücke. Äh, HDI Arena. Ähm, Volkspark. Ähm, was ist denn noch? Nicht von uns, ne? Nur von... Oh, das ist zu lange, das ist zu lange. Zwei noch, ne? Drei? Ach, international auch. Ähm, Stamford Bridge, Äh, Anfield und Sam Zero. Fünf Zweitligisten. Äh, Braunschweig, Osnabrück, Fortuna Düsseldorf, Hamburger SV, Schalke 04.